Welcome back to Let's Play Minecraft. Mer werdet, wie es scheint, schon von Creeper und Zombies erwartet. Ah ja, dort hinten steht schon ein. Das sagt uns auch direkt hoi. Oh, schlägt uns einfach so ein Arschloch. Drei Herzen, nein, das ist mir noch zu wenig. Vielleicht hätte man 16 Pfeil machen. Da kommt man doch bekannt vor, da. Komm ich da? Ja. So. Da sind wir schon mal drin gewesen. Wow. Ich glaube, ich buddle mich wieder zurück. Auf jeden Fall hat's da schon eine Fackel. Ja, da geht's hier. Ich glaube, das ist eher eine kleine Höhle. Oh, dort hinten wartet schon ein Zombie. Das war unser letzter Pfeil gewesen. Kommt da sonst noch was? Brennt, Zombie! So, den sehen dann auch. Sorry. Komm, lauf dort ins Feuer ein. Wie es scheint, hat er keine Lust. Ja, gut, wenn das so ist. Ah, der ist, glaube ich, der Wand festgehängt. Lol. Naja, passiert. Ist mir zwar noch nie passiert, aber anscheinend. Das sieht verdächtig aus da. Normalerweise würde ich ja nicht nachschauen. Aber wir brauchen den E-Pfeil, von dem her. Wenn wir da abbauen, könnte man Flint über. Das ist die Spitze für den Pfeil. Das ist noch relativ nützlich, wenn wir auch Pfeil hätten. Immer ein bisschen schauen, dass kein Creeper kommt. Auch wenn unsere Schaufel jetzt gerade im Arsch ist. Kohle! Ui, cool. Danke für Comments. Dann lade ich die Grafik erstmal so. Mal schauen, vielleicht finde ich auch noch was, was schneller rendert. Keine Ahnung. Bin nicht so zufrieden. Es ist zwar schon gut von der Größe, von der Datei her, aber naja. Ich habe ja früher noch schon viel Let's Plays gemacht auf meinem alten YouTube-Channel, wo ich dann nicht mehr gewusst, das Passwort gewusst habe, etc. Bla bla bla. Aber um den trauere ich nicht. Weil, naja, jetzt mache ich's besser. Ja, also wirklich viel gibt's nicht. So, immer hier und her. Naja, die können wir später nochmal aufbauen. Gut, das da habe ich gewartet. Gehen wir weiter. Sorry. Das war ein bisschen dämlich gewesen, aber der Tunnel ist hell, das bedeutet Lava möglicherweise. Oder wieder ein Eingang, wo wir schon belichtet haben. Und da tönt's nach Zombie. Ah, dort unten ist er. Dort unten sieht man seinen Oberkörper. Haben wir jetzt noch Wasser? Tine geht zusammen. Ja, Lava. Was habe ich gesagt? Oh, dort oben hat es, wie mir scheint, auch eine Lavaquelle. Wow, das ist ja ein richtiger Lavafluss, Mann. Ein Dungeon! Geil! Cool, auf den habe ich gewartet. Schon wieder mal ein Dungeon und da unten. Ja, der Geräusch hat auch angekündigt, dass da ein Dungeon hat. Wow. Oh mein Gott. Ja, dann. Da, da, da. Vielleicht können wir uns dann einschleichen. Du willst auch eine? Ja, kannst du schon. Oh je, sind die Leute. Oh. So, da ist jetzt ein bisschen ein grosses Risiko, was wir da gemacht haben. Oh mein Gott! Oh mein Gott, sind da viel. Ja, dann brennen da halt ein bisschen. So, so, so. Oh, oh, oh. Kommt der? Nein. Also da war, wir machen da wieder zu und machen es auf die gute alte Methode. Dann, ich sehe, glaube, es hat nur eine Truhe. Aua, du Arschloch. Und die holen wir uns jetzt. So. Wow, 4 Iron Blocks. Ein Sattel. Oh, und 7 Schießpulver, das heisst, wir können uns TNT bauen. Und haben wir nichts dabei? Haben wir. Moment. Aua. So, dafür haben wir jetzt noch eine Kiste. Hey, die haben ja nur hure Reichweite. Oh, nicht ins Loch runterfallen. Ich sehe keine Truhe mehr. Ah, fuck, man. Scheiße. Die will ich so umbringen, noch umbringen. So. Wir sollten mal auf die Seite können schauen. Blöde Zombie. Ist dort noch was? Nein, dort ist nicht mehr. Gut, dann. Bye bye. Wow, da ist ja Lava. Okay. Jawohl. Nie unter sich selber graben, wenn Lava drunter könnte sein. Sehr riskant, wenn die da machen. Aber ich bin Profi. Naja, Profi, okay. Ja, ich bin Profi. Und dann grabe ich schon wieder unter mir selber. Er hat da gerade weggeschmissen. Okay. Nicht. Da aber sicher. Geht's da weiter? Naja. Kohle haben wir jetzt neben genug. Wir sollten, glaub ich, mal weiter runter. So. Das war's. Dann tun wir da ein bisschen Dreck geben. Und jetzt hebt doch mal die Schnorre, Mann. Scheiße. Hure Lärm da. Da machen wir auch noch eine. Da unten. Oh, eine Spinne ist auch nicht. Oh, ein Creeper. Creeper. Gut. Bam, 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 würde ich jetzt machen. Oh. Was ist denn da dort? Ah, da ist eine Spinne. Und ein Creeper! Oh mein Gott, wieso bin ich da nicht? Oh mein Gott, die hat gemeint, dass ich ein Zombie-Schwein gsi. Und ich noch nie gesehen habe, aber es gibt's anscheinend. Oder scheint's. Oh. So. Der Creeper kommt nicht. Okay. Ich getrau mich jetzt nicht. Oder doch? Ich getrau mich. Yes! So killt man Creeper und so killt man Spinnen. Ja, komm, komm. Ui, wir müssen uns dringend ein Stahlschwert machen. Es geht da zu lang da. Willst du noch ein bisschen, hä? So. Ist es da auch schon wieder gewesen? Da das Wasser. Hat's da noch Rohstoff oder so? Ja, dort oben. Ah, dann können wir den auch mal irgendwann. Oder erstmal so ein bisschen Wasser da. Dann gehen wir noch da runter. Dann töten wir noch den da. Anscheinend hängen die ein bisschen überall in der Welt rum da. Die Creeper. Zombies. Der Sattel, da wird noch lustig. Nein. Ja, sterben. So. Lampe. Da noch eine. Und da oben Kohle, die lassen wir erstmal. Wie viel haben wir schon wieder? 39. Ja, ein Stack. Können wir jetzt schon noch machen. So. Und wir sind jetzt noch schon wieder bald am Schluss von dieser Folge. Von dem Let's Play. Ich glaube, heute ist es nicht so spannend gewesen. Ich bin ein bisschen müde. Ein bisschen krass müde. Aber ich probiere es trotzdem spannend zu machen. So, haben wir die Kohle. Und da unten ist nur noch Wasser. Anscheinend ist die Höhle da fertig. Oder geht sie doch noch weiter? Nö. Gut. Das war's von dieser Höhle. Zwar dort oben hat's noch einen Eingang, aber ich beende das Let's Play genau dort oben, wo wir dann eine Brücke wahrscheinlich bauen. Genau da. Bis zum nächsten Mal.